eure Videos. Immer wenn ein LKW einen anderen LKW auf Bundesstraßen überholt, also da gehen mir die Nackenhaare hoch. Trotzdem, willkommen zur 74. Super. Ey. Ein Video von Freddy von Diesel TV. Guckt mal auf seinen Kanal. Oder lasst es sein. Also das habe ich ja auch noch nie gesehen. Geil. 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 Schön mit Vollgas an allen vorbei. Über die Sperrfläche auf die linksseite Spur. Und dann links abgebogen. Ich dachte ja eigentlich, der fährt jetzt geradeaus an allen vorbei und fährt dann vorne vor dem LKW weiter. Aber falsch gedacht. Oh, ein Kreuz, gefährlich. Da vorne ist ein LKW. Aber er weiß nicht wohin. Also erstmal bremsen, alle ausbremsen und dann die Spur wechseln. Na, was sitzt der denn da rum, der Kollege? Der ist doch irgendwo gegengeflogen, jetzt sitzt er da benommen und weiß nicht woher und wohin, wa? Ja, also echt, also, nee, ja. Ich glaube, die beiden kommen aus einem Comedy-Programm, wa? Alter! Sag mal! Spinnst du oder was? Kann doch nicht wahr sein! Geht's noch? Sag mal! Also ganz ehrlich. Sag mal, also... Hättest du mal reinfahren sollen? Jetzt Ja. guckt ihr nicht oder was ist los? Also... Spinner, ey. Also das hätte ich jetzt... Das hätte auch... Ja. Aber sowas von. Solche Ausweichmanöver fahre ich mit dem LKW auch, weil ich nicht will, dass mir der Notbremsassistent anspringt. Leute, wenn ihr Spaß haben wollt, stellt euch ein Gummiboot aufs Dach. Na, wo sind wir hier? Im hohen Norden oder so? Das sieht so nach Urlaubsgebiet aus alles. Was machen die Touris? Genau, die träumen. Wie so ein Hans Kuck in der Luft latschen sie durch die Gegend. Hallo, wach? Da machen wir einen kleinen Familienausflug. Und wer muss von hinten bölkern, dass der Knopf gedrückt wird? Ich. Die hat ja die Uhr weg oder was? Zurück auf den Knopf. Ja, ja, die lieben Fußgänger wieder. Da werden sie zum Reh. Husch. Springen wie ein Reh und sind genauso dumm wie ein Reh. Warum sollte man sonst bei Rot drüber rennen? Ja, hätte er nicht gelaufen, wäre ihm wohl auch der Kopf geplatzt. Hier auf der Windschutzscheibe. Das hatte ich stark verdrängt. Nee, Achtet links auf den Rollerfahrer, der auftaucht. weiß ich gar nicht, ob das zurückfahren... Wow. Der Rollerfahrer liegt ja immer noch am Boden, ne? Der erste fährt vorbei, der zweite fährt vorbei und von der Bushaltestelle rührt sich sowieso keiner. Könnte ja der Bus kommen. Oh. Und ja, ich weiß, der kniet ja schon wieder, der Rollerfahrer, der ist ja nicht tot. Warum anhalten? Ne, vorbeifahren. Und außerdem sollen ja da 600 Autos anhalten, um ihm zu helfen? Nein, natürlich auch nicht. Ich kenne eure Ausreden schon. Ich kenne die schon. Hat sich erledigt mit euch, echt. Ja, wenigstens bleibt hier Kamera stehen und der Peugeot, der hat kaputtes Rücklicht. Die bleiben hier auch stehen. Und so geht's seinen Gang. Ach so, und dem Rollerfahrer geht's auch gut. Ah, endlich ist alles frei. Philipp kann überholen, er gibt Stoff. Wir gucken mal just in der Ferne, ob das wirklich alles frei ist da hinten. Ja, sieht gut aus, weiter überholen. Meine Fresse, Alter, ich hab Vorfahrt, auch wenn ich überhole. Kann man nicht mal die Augen aufmachen, oder was? Oh, alter Schwede, ey.
wo ich dieses Video in gruseliger Quali sehe. Wenn ihr ein Video zurechtschneidet, dann müsst ihr auch gucken, dass bei den Exporteinstellungen auch wenigstens 1080p stehen. Heute schon genickt? Genau. Also dieser klassische Confirmation Bias. Also was schlechte Studenten auch in wissenschaftlichen Arbeiten machen. In so kleinen Straßen fährt nie einer. Deswegen ist es auch völliger Quatsch, beim Anfahren in den Spiegel zu gucken. Ich verrate euch schon mal, dass Veit gleich rechts überholt wird. Und wusch! Ich verstehe nicht, warum man mit einem Fahrrad auf der Straße fährt, obwohl es da so einen geteerten Radweg gibt. Es wäre schön, wenn mir das mal einer erklärt, weil ich weiß es nicht, vielleicht gibt es ja einen Grund. Denn die können's und er kann's. Hier ist jemand mitten auf der Mittelspur ins Koma gefallen. 80, 90 oder was der hier rumbummelt. Gruselig. Aber lass uns doch mal analysieren. Der Damm 13 fährt 100, 101, also mehr nicht. Was eiert denn der da auf der Mittelspur rum? Mit 80, 70? Also. Gott sei Dank hat die Kamera ihn wach gemacht beim Rechtsüberholen. Da hat er endlich wieder gemerkt, dass was nicht stimmt. Und fährst du rückwärts gegen Baum, verkleinert sich der Kofferraum. Der ist gegen den Baum gefahren. Er parkt doch lieber vorwärts ein, ist sicherer. Philipp schreibt dazu, es regnet stark und weil die Spurrillen da sind und das viele Wasser da auf der Straße ist, fährt er anscheinend dem Hintermann nicht schnell genug, denn der Hintermann fährt da ganz dicht auf und macht Lichthupe. So, Philipp denkt sich, ich bremse doch mal. Mal gucken, dass er was merkt. Danach gibt er dann wieder Gas und biegt ab und, naja, seht selbst. Oh, das Audi hier vorne geholt hat. Philipp fragte noch, was der Typ da wohl erwartet hat, dass er aussteigt und sich mit ihm prügelt. Meine Fresse, wie doof Och guck, die Jungs von der Müllabfuhr. Habe ich auch mal 3 Jahre gemacht. Hat echt Bock gemacht. Leider ist das sehr viel Arbeit und verdammt wenig Geld. Also ich habe noch nie so wenig Geld verdient wie zu der Zeit. Aber naja, ist auch vorbei. Auch wieder so ein Video, das mit Sicherheit nicht in dieser Qualität aus der Kamera kommt. Ne, auch beim Umwandeln und Zurechtschneiden einfach die ganze Qualität flöten gegangen. Oh, auch ein wichtiges Thema. Das Taxi da vorne hat rot blinkende Lichter auf dem Dach. Das bedeutet, das ist ein stiller Notruf, also ein stiller Alarm. Wenn ihr so einen vor euch habt oder einen seht, ruft die Polizei. Sagt denen, wo das Taxi gerade ist und so. Fahrt da nicht, wer weiß, wie auffällig hinterher, ne? Macht keine Heldentaten, sagen es auch immer. Aber sowas ist ganz wichtig. Oft ist es ein Fehlalarm, weil der Fahrer da aus Versehen an den Knopf dran gekommen ist und man kann den im Auto auch nicht wieder ausschalten, sondern nur vom Kofferraum oder Motorraum aus. Aber trotzdem, das soll nicht heißen, dass man nicht anrufen sollte. Ruft lieber einmal zu viel an als einmal zu wenig, weil es gab zum Beispiel, habe ich eben gelesen, mal einen Fall, da war einer, der ist 36 Kilometer mit dem rot blinkenden Licht rumgefahren, war in einer Notlage und nur ein einziger Hilferuf ging ein. Ne, also bei aktuellen Fahrzeugen ist es ein rot blinkendes Licht, wenn es ganz alte Taxen sind, da blinkt das komplette Schild. Also dann Notruf rufen, Leute. Ach so, und es gibt auch keine Kontrollleuchte dafür im Auto, weil wäre ja zu blöd, ne, wenn man den Knopf drückt und der böse Fahrgast sieht dann auch noch direkt, oh, ach guck an, du rufst also um Hilfe, ich stech dich ab, oder so. Toter Winkel, die 10.000ste.
guckt euch mal die Pfeile an, wo die beiden links stehen. Die zeigen ja Richtung Bushaltestelle die Abfahrt. Ist das wirklich so zum Drehen da? Es ist sowas bekloppt, das habe ich ja noch nie gesehen. Wer baut denn so eine Straßenführung? Soll das Linksabbiegen sein? Also sowas Komisches. Wir hatten ja nun erst kürzlich, dass die Leute bei der Baustelle durch die Baken durchgefahren sind und diesen frischen, schönen Asphalt kaputt gefahren haben. Er macht's anders. Er fährt auf dem Bürgersteig an der Baustelle vorbei. Unfassbar. Fährt er einfach auf dem Bürgersteig hier weiter. Gewusst wie, gell? Danke fürs Zusehen, Leute. Schickt mir vorerst keine Videos. Ich saufe in Videos ab. Danke. Ich habe ja die Vantrue N4 verlost, also diese Dashcam, und tatsächlich haben sich 2 da drauf gemeldet. Also der eine hat es tatsächlich versucht, erst hieß er Florian, später in der E-Mail dann Fabian, also das war schon alles sehr komisch, aber es war dann kein Problem. Ich habe natürlich die Kanaluhr gespeichert und so weiter. Also er hat sich verifiziert, war alles gar kein Problem. Ja, er hat ein Video gemacht vom Auspacken und ich lasse euch den Ton drin, weil seine überschwängliche Freude, also die ist mitreißend. Echt mitreißend. Nee, ist natürlich alles gut. Viel Spaß mit dem Ding.